Der Jacques Zulu. Man kennt ihn. Sammert Home Room Tour. Ah ja, aha. Sammert Home. Ich kann mir da nichts darunter vorstellen. Ich fange jetzt einfach mal an mit der Room Tour. Wie immer mal wissen, wie sieht das Zimmer vom Streamer und Entertainer Iaxululululu aus. Let's go. Was geht ab, meine Freunde? Hier Xulu ist back am Start und ich begrüße euch da ganz herzlich zu dem neuen Video. Und zwar ist es eine kleine Roomtour von meinem Zimmer. Und zwar gehe ich, wenn ich, also besser gesagt, was ich jetzt die letzten Tage alles gemacht habe, ist zwar, ich habe ein Smart Home eingerichtet. Baba Intro, Xulu. Ich hier die Stege rauflaufe, habe ich hier meinen Control Hub, das ist das iPad hier. Und da ist alles drauf. Da kann ich alle Lichter ausmachen. Oder auch alle Lichter anmachen. Einfach, man weiß, dass er auf ganz entspannt unterwegs ist, wenn er das iPad nur dazu braucht, um aus Control Hub bei sich daheim zu haben. Nur für das braucht er das iPad. Auf verschwenderischen Lifestyle unterwegs ist er. Das war meine Tante. Kann ich meine Zockerecke ein- und ausschalten. Oder auch Musik anlassen, die über die Boxen dort funktionieren. Ja. Muss man ausschalten. Und sonst habe ich relativ probiert, mein Zimmer ein bisschen schön einzurichten. Da hinten mit so einer Fernsehecke. Da mit so einem Sideboard, alles mit Sonos. Er hat das geilste Licht und so weiter und so fort. Alles hat er da drin in dem Zimmer wahrscheinlich. Aber was er nicht hat, ist die Kamera richtig einstellen und dass die Qualität absolut Müll ist. Spaß, Xulu, alles gut. Aber bitte, nächstes Mal ein bisschen bessere Qualität. Eingerichtet. Mit Zockerecke hier. Easy nice, wenn ich da hinhocke. Ah, geht jetzt! Automatisch alles an. Sogar mit PC sollte ich anfangen. Was, wenn er herhockt, geht automatisch sein PC an? Was hat der alles eingerichtet für Schnickschnack bei seinem Zimmer? Aber auf jeden Fall, das Kabelmanagement, uff, ich sage nichts mehr dazu, außer Himmel nochmal. Das hast du aber nicht im Griff, hä? 2080 Ti drin hat. Eigentlich alles easy peasy nice. 3 Bildschirme, ich habe nur einen einzigen Bildschirm und so ein MacBook nebendran. Also ich habe wirklich nicht das Gönjamin-Setup, so wie der Xulu, ganz ehrlich. Also ich habe nicht so ein geiles Setup. Also geil ist natürlich relativ. Und da kann ich auch alles über mein Handy steuern. Und da hinten habe ich alles ein bisschen so aufgeräumt aufgestellt. Da habe ich noch eine Ikea-Lampe, die auch eine Box drin ist, wo Musik läuft. Teemaschine. Ja, ich finde es schon noch gut, dass Ronald ein paar grüne Akzente drin hat und so. Das finde ich schon noch geil. Aber jetzt das schwarze Bett fühle ich nicht so. Also, dass alles so auf schwarz angelehnt ist, habe ich nicht so gern. Aber sonst, bis jetzt, stabiler Eindruck, seine Schlafecke stabil. Also kleine Pflänzchen und alles mit Wireless Charging probieren. Ist er reich? Nein, er macht eine Lehre. Ja, macht eine Lehre im Gegensatz zu mir. Nein, er macht eine Lehre als Koch, so viel ich weiß. Aber, mein Junge, nicht ganz aufgeräumt da links. Ja. Das war es von meiner Roomtour. Es hat sich einiges da in meinem Zimmer. Und zwar, wenn ich jetzt sage, hey Siri, schalt in Lukas Zimmer alle Lichter aus. Schalt in Lukas Zimmer alle Lichter aus. Er hat so gedacht, alles easy, geht nicht so gut. Aber komplett in die Hose. Er hat zweimal müssen sagen. Und ganz ehrlich, ich finde es wirklich belastend, dass wir niemals wären, auch in 20, 30 Jahren wahrscheinlich niemals ein Voice Assistant haben auf Schweizerdeutsch und auf jedes Dialekt, weil man muss immer auf Hochdeutsch, ey, mach mal einen Timer oder irgendwie, man muss genau eine andere Sprache gefühlt und das nervt oder das wird sich nie natürlich anfühlen für uns wahrscheinlich. So, jetzt ist alles ausgeschaltet und das ist eigentlich easy peasy nice, bis auf da hinten. Und dann würde ich sagen, hey Siri, gute Nacht. Ah ja. Ein Staubsauger hat er auch. Niceness. Kuss, ein kleiner Flex noch am Rand. Was ich noch zu dieser Geschichte eigentlich alles haben wollte sagen, ist zwar, dass die Lichter alle verstellbar sind in der Farbe und alles über Sprachbefehl, alles klappt. Natürlich funktioniert alles über Sprachfehler, oder? Und ich habe alles über Siri gemacht, weil ich ein Apple-User bin. Apple for the win. Bei mobilen Geräten. Also ich finde auf jeden Fall bei Handys und aber auch bei Laptops bzw. Portables mit Tablets und so kommt nichts. Für eine, meiner Meinung nach kommt wirklich nichts an Apple her. Einfach auch, wie es einfach vom Betriebssystem her, aber auch von der Benutzerfreundlichkeit und so, finde ich, kommt wirklich nichts daran her. Ja, und alles über HomeKit machen. Was seid ihr eigentlich? Apple oder Android? Schreibt es mir jetzt in den Chat bzw. Kommentare. Und ich könnte jetzt sagen: Hey Siri, schalte alle Lichter auf blau. Tut mir leid, das kann ich nicht tun. Du hast es vielleicht im Hintergrund nicht gehört, aber hey Siri, schalte mal alle Lampen auf blau. Völlig lost. Der Siri antwortet ihm einfach: Das kann ich leider nicht tun. Sie blickt dazu. Köstlich. Hey Siri, schalte alle Lichter auf blau. Nachher werden alle Lichter schön blau wie im ganzen Zimmer. Und das ist eigentlich alles mega nice. Aber das Problem ist halt einfach, Siri ist noch nicht ganz on point. Sagen wir es mal so. Siri ist noch nicht ganz on point. Und dann würde ich sagen, schöne Mühe miteinander. Also Xulu, ich hätte jetzt noch gerne wollen wissen, was deine Chiller-Ecke dort im Hintergrund war, beziehungsweise was du dort hinten versteckt hast. Das hätte ich noch gerne gesehen. Hätte dein Gaming-Setup noch ein bisschen genauer wollen erkunden, beziehungsweise noch genauer wollen sehen, wie dein Gaming-Setup aufgebaut ist, was du dort für Technik und so weiter und so fort dort hast. Das hätte mich noch sehr interessiert. Aber Kuss geht raus, geiles Zimmer. Würde auf jeden Fall noch das ein oder andere Cable-Management-Gedanken durch den Kopf fließen. Aber dann ist alles tutti frutti, oder? Und da ist er auch schon mit 2 Stutz. Kuss. Hey, Xulu, merci vielmals für die 2 Hämmer. Danke vielmals. Oh, nochmal 2 Hämmer. Je 2 Hämmer. Nice.